was sehen? Ja, ich denke schon. Also jetzt sind wir auf dem Weg nach Shanghai von Changshu. Changshu, ja. Was zu das heißt, wir sollten uns hier nach rechts begeben. Hier müssen wir natürlich noch selber lenken. Hier sollte jetzt angeblich das automatisch funktionieren. Na gut, geht schon, geht schon. Da machen wir hier mal so einen schönen Kringel da. Ich habe auch mal mein normales Apple Map eingeschaltet, was ich immer ein bisschen besser finde hier. Apple Map ist hier in China wirklich, also die ganz große Sache. Das funktioniert wirklich wunderbar. So, wir haben jetzt inzwischen hier überall ETC bei manchen Stationen. Können hier einfach überall reinfahren, so ist schon offen. Das geht natürlich wunderbar und wir müssen die linke nehmen. Da ist natürlich jetzt dieser LKW, das ist nicht sehr schön. Aber was können wir machen? Nix. Wir müssen uns dran halten oder wir schnipsen vorbei. Aber schauen wir mal, was geht. Oh, das schaukelt ja wahnsinnig. Wieso ist das eigentlich hier so? Da sehen wir, die Straßen ist schon hier. Vielleicht drehe ich ja einfach ein bisschen am Gerät. Da können wir den Spiegel mitsehen. Ja, ist eigentlich ganz okay. Was sehen wir hier drüben? Ich denke, so wäre wohl besser, ne? Ja, da ist der LKW sogar schneller als wir, wenn wir automatisch fahren. Schauen wir mal, was hier so passiert mit unserem. Können wir da ein bisschen rüberstellen? Ja, wir haben sogar die Einfahrt bekommen hier. Der LKW hinter uns war nicht allzu schnell. Okay, so ein bisschen mehr Blick. Oh ja, jetzt hat er sich aber eingezappelt hier. Was war das? Na komm. Ja, das war mein Device. Der hat so ein paar Problemchen, habe ich den Eindruck. Hier das Handy zu halten. Und warum? Keine Ahnung. Aber inzwischen sind wir ja schon ordentlich. Oh, schon wieder. Mein Gott. Gut, dann gehen wir zurück diese Richtung. Der Himmel ist wunderbar. Ich denke, das sollte okay sein, ne? Und was können wir hier anklicken als das HUD kann man wahrscheinlich nicht sehen. Jetzt läuft die Sache besser. Ja, sehr flüssig, muss ich sagen. Das ist natürlich erfreulich, ja. Gehen wir mal auf 130 und lassen es mal gehen hier, ne?
Und jetzt haben wir hier gelost. Was machen wir denn nun? Jetzt sollten wir aber wieder mal dran denken, rüber zu fahren, oder? Sonst kommt... Ah, okay. Hat er hingekriegt. Gut. Nicht schlecht. Nee, also das wollen wir jetzt nicht. Komm, wir bleiben schön hier. Achso, 1,3 Kilometer. Ja, dann müssen wir natürlich rüber. Ist klar. Aber ich denke, da wird er gleich wieder probieren. Jetzt, ja. Übrigens mal eine andere Strecke hier von Changshu nach Shanghai. Da bin ich noch nicht gefahren mit Kamera. Oder habe ich noch keine Videos gemacht. So, was macht er jetzt hier? Fährt er links rüber? Und das ist zu weit, mein Freund. Das war nix. Da müssen wir mal hier wieder eingreifen. Was hast du denn jetzt wieder vorgehabt? Jetzt hat er hier die linke Spur nehmen wollen, weil er nervös ist, weil er hier vorne links muss, aber er hat ein bisschen überreagiert, ne? Und ist auch jetzt nicht drin, ne? Warum ist er nicht drin? Ist rausgesprungen. Jetzt ist er drin, aber nicht richtig. Also er ist nicht im NOP-Modus. Hat er sich verabschiedet. Und warum? Keine Ahnung. Ah, jetzt hat er sich wieder entschieden. Ja, das kann halt vorkommen, da muss man aufpassen, ne? Weil wenn er nicht im NOP-Modus ist, dann kann man sich auch nicht darauf verlassen, dass er die Kurve kriegt. Gut, diese Kurve hätte er jetzt mit 80 nehmen können, hat er sich... aber dann, da er aus war, hat er einfach genommen, was jetzt da als Geschwindigkeit da war. Deswegen werden wir jetzt mal gucken, ob es sich hier mit automatisch wieder auf 120 einstellt oder nicht. Hier kommt natürlich immer eine Meldung hier vorne, dass er quasi sagt, du musst unter Umständen selber die Spur, also reingehen in die Autobahn, weil das ist nicht sicher, dass er das hinkriegen kann. Ne? Also gibt es also genügend Warnungen, dass man hier unter Umständen eingreifen muss. Ich habe aber jetzt weder eine Bremse oder ein Gaspedal irgendwas benutzt hier oder Strompedal, wie auch man immer das nennen soll, sondern ich bin habe einfach nur in die Lenkung eingegriffen und dann hat sich die Sache wieder beruhigt. Gibt es also keine... Achso, eigentlich vom Frank, den Clubmix kann ich hier spielen. Der sollte nicht unter die Restriktionen fallen. Kann natürlich auch hier mechanisch. Oh mein Gott, was ist das jetzt hier? Guck mal, hat einer Glas geladen. Und jetzt sind wir natürlich zu langsam. Jetzt
sind wir natürlich zu langsam zum Überholen hier. Und warum? Wieso kriegt er es nicht hin? Er hat 120, aber er will nicht. Ja, 130, will nicht überholen. Ah, jetzt will er. Ja, dann mach mal. Ja, komm. Gut, dann müssen wir jetzt mal helfen, weil da hinten kommt schon wieder einer. Ich habe jetzt keine Lust hier dahinter zu bleiben. Gut, jetzt sind wir wieder on track.
Jetzt hat er schon zum Beispiel gemeckert, weil ich nicht nach vorne geguckt habe eine Weile oder nicht strikt, und dann habe ich mich hier mehr um das Device gekümmert. Dann sieht man, dass hier diese Überwachung rot wird, weil hier im Spiegel gibt es einen Sensor, der die Augen oder das Gesicht quasi verfolgt und die Aufmerksamkeit des Fahrers sozusagen misst. Allerdings kann man das auch noch einen Zacken schärfer haben, wenn man das im Menü direkt einstellt, dann meckert das sofort, wenn man mal 5 Sekunden oder 4 Sekunden oder noch kürzer seinen Kopf dreht zur Seite. Ist schon ganz gut, wenn man das macht, wenn man nachts fährt, wenn man vielleicht vorsichtig ist, nicht müde werden oder so, dann kann man da immer wieder darauf hingewiesen werden. Ja. Ansonsten, wenn ich das letztens gerade so ein Video gesehen habe über Tesla, dass da einer sich beschwert hat, dass es dauernd piepst und macht und tut. Das piepst natürlich hier auch, wenn es rein und raus springt, aber im Grunde genommen das rein und raus, das geht hier automatisch, da brauche ich nicht jedes Mal irgendwelche Knöpfe drücken. Also ich kann hier overrulen, the whole time, und kann dann einfach wieder zurück und dann ist wieder los. Das ist gut. Also, verstehe ich jetzt nicht. Das gibt es also hier nicht. Ich muss nur wieder einschalten, wenn er komplett rausgesprungen ist, was eigentlich nur passiert, wenn ich die Bremse betätige. Ansonsten nicht. Gut, wieder Musik. Also hier kann man natürlich sehen, dass die Qualität der Autobahn wesentlich schwieriger oder schlechter ist, als wo wir vorher gefahren sind. Das ist also jetzt hier Shanghai-Gebiet schon, würde ich denken. Und da hat es schon auch ältere Autobahnen, die sehr, sehr benutzt sind. Ne? Da muss man dann schon mal ein paar Abstriche machen. Also merkt man, hier geht es zur Sache des OM5, kann hier manchmal nicht mehr halten. So, jetzt ist er sogar in die weite Linie reingefahren. Jetzt flippt er wieder aus. Ja. Mein Gott. Komm, geh mal wieder rein. Und zurück. Und wieder etwas runter, rüber. Okay, so, und jetzt komm. Was willst du denn hier? Schön wieder linke Spur und ab geht's. Ja, haben wir hier eine Baustelle, die ist natürlich gut abgesichert. Das scheint ein bisschen länger zu dauern. Come back. Ja, die Straße ist hier unter aller Kanone. Da ist mein Device nicht so gut geeignet. Da habe ich zu lange einen zu langen Aufhänger gebaut, der sehr wackelig ist. Muss ich nächstes Mal einen Dreifuß nehmen. Das sind so meine ersten Versuche jetzt mit dem OM5 von DJI, aber im Grunde genommen sehr gut, muss ich sagen. Ich habe jetzt mir noch nicht die Videos angeguckt, aber es sieht mal ganz gut aus, denke ich. Also ein bisschen vielleicht hier Hilfe geben. Musik.
also hier zur Abfahrt. Exit ist das nicht, sondern wir wechseln die Autobahn und gucken wir mal, wie das klappt. Ein bisschen mal den Ton normalisieren. Das heißt also, wir gehen hier rechts und dann bleiben wir links und machen dann diesen Bogen, der hier schön zu sehen ist. Jetzt haben wir hier links ein Fahrzeug stehen, das kann er aber alles schön machen. Also sieht soweit ganz gut aus. Bisschen Saft hat die Batterie vom Handy auch noch. So. Ja, kann man jetzt nicht meckern, ne? Läuft gut. Geht natürlich alles ein bisschen langsam. Das muss man zugeben. Aber oftmals hat man hier in China sowieso viele Leute, viele Fahrzeuge, vielleicht vor sich, die sehr langsam sind. Ja, macht er eigentlich ganz gut hier. Das ist ja jetzt schon eine ganz ordentliche Kurve hier. Das kann er aber gut meistern. Die Straße ist natürlich unter aller Kanone hier. So, da will unser Gimbal auch immer ein bisschen aus der Rolle fallen. So, schauen wir mal, wie das Einfädeln jetzt funktioniert. 60. 120, jetzt geht er hoch, 80. Stellt er sich auf 120 ein. Sehr schön, sehr hervorragend. Ist natürlich nicht viel Verkehr hier. Also das kann man natürlich gelten lassen. Ne? So kann man schon mal abbiegen. Für die Zukunft macht das Hoffnung. Wenn man dann vielleicht mal nicht mehr aufpassen muss, wäre das noch interessanter. Oh, jetzt hat er sich wieder raus geschnipst. Ja gut. Und jetzt? Was ist denn jetzt los? Das ist ja völlig aus der Reihe hier. Lass uns mal so drehen. Mein Gott. Komm. Die Straße ist doch zu mies. Ach nee, jetzt ist aber Schluss. Kriegt sich gar nicht mehr ein hier. Muss ich das jetzt so machen, oder was? Vielleicht kriege ich ja doch irgendwie den Strom hier dran gebacken, ohne dass er sich verabschiedet. Ja, sieht ganz gut aus.
hier könnt ihr natürlich die Brücken genießen, wo wir quasi drüber jumpen. Da haben wir mit unserer Luftfederung natürlich einen Vorteil. Das ist ein Genuss, hier drüber zu springen. Jump. Ui. Und wieder runter. Macht er ganz gut mit hier. So, wie viel haben wir denn noch? 19 Minuten. – 16 Kilometer. Naja, wir haben hier das Tollstation. Da müssen wir mal ein bisschen selber machen. ETC. Welche Linie funktioniert? Oh, die hier. Sieht ganz gut aus. Läuft durch. Also natürlich helfen hier. Dann sind wir wieder drin, ja. Super. Feine Sache. Und? Wieso fahren wir nicht rüber? Ah, wir fahren schon. Okay, automatisch. Und? Wieso fahren wir nicht? Jetzt. Anschön.de. Oh, Anschön.de. Das heißt wohl Sicherheit geht vor. Zuerst Sicherheit. So, hier haben wir auch einen ES8 auf der rechten Seite. Der hat allerdings die Luftfederung oben. Der ist in Comfortable. Maybe wir sollten auch mal zu Comfortable wechseln, ne? Hätten wir vorher schon machen können. Das war ein bisschen hart teilweise. Jetzt haben wir ein bisschen mehr Luft. Ja. Was ist das jetzt hier?
Ja, wir müssen hier rechts rüber. Das sollte nicht so ohne weiteres möglich sein. Hier abzubiegen. Das werden wir mal sehen, ob das klappt. Nicht so schlecht vorbereitet. Und jetzt okay, wir müssen also ganz rechts. Es gibt sozusagen 5 Spuren. Wir sind aber noch auf der linken. Also ich kenne natürlich die Kreuzung hier, ist klar. Aber jetzt lassen wir ihn mal machen. Mal sehen, was er hier so zustande bringt. So, das war die erste, die zweite. Ja, da sind wir gut dabei, ne? So, jetzt will er links rüber. Keiner weiß warum. Wieso nimmt er jetzt die linke Seite? Wir müssen doch ganz rechts. Jetzt will er wieder rechts rüber. Ja, nervös, nervös. Ja, genau. Jetzt sind wir aber richtig. Sieht ganz gut aus. Und das Apple hat sich inzwischen auch auf diese Navigation eingespielt. Nicht schlecht. Wieso geht der Gimbal jetzt wieder nach rechts rüber? Ah, da schiebt sich einer rein hier. Ein kleiner Raser. Könnte ich sein. Na gut, ich bin ein großer. So, da hinten kommt ein Tesla. Model 3. So, jetzt wird er natürlich nervös. Jetzt kann er nicht rüber und jetzt wollen wir mal sehen, ob er es noch schafft. Ne, jetzt schafft er es nicht mehr. Jetzt müssen wir das mal machen. Gut. Jetzt sind wir wieder da. Und dann geht es natürlich auch wieder alleine weiter. Klar. So, jetzt sind wir natürlich im Gedränge. Mal gucken, wie wir uns hier durchmogeln. Da hat es diverse Tunnel, die jetzt vor uns sind. Ja, jetzt will er hier links rüber, aber hinter uns ist ein Fahrzeug, das ist schon ziemlich nahe. Aber es ist ja auch egal eigentlich, weil wir müssen ja nicht links rüber. Wir können ja auch hier bleiben. Im Gegenteil, hier läuft es doch gerade gut. Nein, come on. Was willst du denn wieder da drüben? Kann ich natürlich auch überstimmen, indem ich jetzt einen Blinker mal kurz antippen würde. Rechts, dann würde er nicht links rüberfahren, aber ich meine, ein bisschen Freiheit muss ich meinem Navigator schon geben, sonst wird das wird er vielleicht widerspenstig. Das will ich ja nicht, ne? Wer will das schon? Allerdings zuckeln wir hier auch ein bisschen hinterher. So, und jetzt wird es natürlich eng hier, aber es klappt noch. Die haben sich nicht getraut. Ja. Also die Lincoln, die sehen ja auch putzig aus mit ihrem hängenden Hintern. Na und, was machst du hier? Pass mal auf, Freundchen.
Ja, nicht schlecht. Shanghai geht es doch meistens, außer in der Rush Hour, noch relativ flüssig, obwohl viele Leute unterwegs sind. Kommt man doch immer recht gut durch. Da muss man natürlich sagen, dass das hier mit dem Verkehr ein bisschen besser funktioniert als in vielen anderen Ländern, weil man halt versucht, einfach die Infrastruktur so zu machen, dass die sich den Erfordernissen oder dem Demand, genau, den Erfordernissen anpasst. Aber in Deutschland haben wir natürlich da eine viel bessere Idee. Wir machen einfach keine Straße und dann gibt es da auch keinen Verkehr. Ganz klar. Das ist auch eine schöne Logik natürlich. Weil so viele Straßen sind auch schlecht für die Welt. Macht alles kaputt. So, wir sind ja fast schon da. Das geht ja richtig hervorragend. Die Zeit vergeht wie im Fluge. 1,4 Kilometer müssen wir raus und jetzt sieht man schon hier, dass er versucht, die rechte Spur hat er schon angedacht, aber er kann nicht rüber, weil durchgezogene Linie. Das heißt, wir müssen mal ein bisschen warten, bis wir hier dürfen. Gucken wir mal, ob das überhaupt nochmal der Fall ist. Weil jetzt sind es ja nur noch, also noch 900 Meter, das ist noch genug. Also hier haben wir doch schon unsere glücklich machende Linie. Und kannst du dich mal hier einigen? Ja, genau. Sehr, sehr schön. Hervorragend. Ja, da wollen wir hin. Und jetzt fahren wir ein Stückchen weiter und dann machen wir einen U-Turn. Ja und? Oh mein Gott, das kannst du mal ein bisschen abbremsen, oder? Ja, macht er schon, macht er schon. Also, alles gut. Kann er hier die Mitte treffen? Ja. Wir kommen durch. So, jetzt ist er rausgesprungen, das heißt, jetzt muss ich mal wieder übernehmen. Und natürlich können wir hier schon schön sehen, was geht. U-Turn. Und wir haben 3 Spuren für U-Turn zur Verfügung. Das ist natürlich auch Luxus hier. Das gibt es nur in China, glaube ich. Oder was weiß ich. Zumindest gibt es das hier öfter mal. Ja, Leute, jetzt müssen wir von der Hand weiterfahren. Das heißt, bis zum nächsten Mal. Bleibt gesund. Und fahrt immer schön ordentlich.